Ja, hallo ihr Lieben und damit herzlich willkommen zu einem weiteren kleinen Mühlenabenteuer. Ja, es soll heute Nacht minus 2 Grad geben, deswegen würde ich erstmal anfangen, mit euch zusammen den Holzvergaser anzuschmeißen und dann muss ich ein bisschen Gas geben, denn ich werde heute noch eine LKW-Ladung voll Pflastersteine bekommen. Das geht aber nicht so einfach, denn da wo die hin müssen, steht jetzt noch ein Rückewagen, von daher muss ich das mit dem Schlepper wegziehen, aber am Schlepper ist momentan noch der Hubmast dran. Der muss dann auch wieder dran, weil ich natürlich jetzt auch noch am Putz weitermachen will. Am Lehmfeinputz oben in unserem zukünftigen Arbeitszimmer. Von daher nicht lang schnacken, Schubkarre packen. So, das war der erste Streich. Das ist ein 50 kW ETA Holzvergaserkessel. Die Holzvergaserkessel, die müssen erstmal einmal entzündet werden. Das habe ich jetzt eben gemacht. Danach vergasen die nur noch das Holz und verbrennen das mit einer sehr, sehr hohen Temperatur. Und dadurch entsteht kein Kohlenmonoxid, aber natürlich Kohlendioxid, Wasserdampf und ein ganz klein bisschen Staub. Mein Schornsteinfeger sagt kein Feinstaub, nur ein bisschen Staub. Und das auch wirklich so, dass es quasi in Mindermengen entsteht. Ich muss den Kessel jetzt so alle 3 Tage anmachen. Ja, also ich würde den vielleicht auch noch mal ein bisschen nachlegen, sodass der Pufferspeicher gut gefüllt ist. Dann hält das jetzt so 3 Tage. Die Wandheizungen würden wahrscheinlich auch noch ein bisschen länger damit klarkommen. Aber ich muss natürlich dadurch, dass in letzter Zeit fast überhaupt nicht geregnet hat und für den Herbst jetzt doch sehr trocken ist, das Brauchwasser warm machen. Ich halte das, weil ich hier so einen 300 Liter Brauchwassertank habe, immer so auf 60 Grad. Und ja, von daher, ja, jetzt wie gesagt so alle 3 Tage. Der Kessel hat dadurch, dass er das Holz vergast und nicht verbrennt, Wirkungsgrad bis 97%. Das spart natürlich eine Menge Holz. Ich habe auch Einzelöfen hier bei uns im Haus, aber seitdem ich hier die Wandheizungen habe und den Holzvergaserkessel, ja, möchte ich Schornsteine und die Öfen erhalten, aber wirklich brauchen tue ich sie zum Glück seitdem nicht mehr. Tja, unverhofft kommt oft. Ich war gerade noch am Berichten über den Holzvergaser, da habe ich schon die Druckluftbremsen vom LKW draußen auf der Straße gehört, habe um die Ecke geguckt und da stand er dann auch. Ich sage, hey, ihr wolltet doch eigentlich erst in 2 Stunden kommen. Naja, war jetzt schon da. Ich hatte richtig Glück, dass ich den Rückewagen vorne ins Anhängermaul gepackt hat und das hat mich ehrlich gesagt auch ziemlich vorangebracht, denn ich musste jetzt nicht den kompletten Heckstapler abbauen. Ich habe den einfach nur runtergelassen, bin hingefahren. Der Fahrer war so nett, mir den Bolzen vorne zu manövrieren und dann konnte ich den Rückewagen jetzt so rausziehen. Genauso kann ich ihn jetzt wieder hinschieben und ja, habe jetzt gerade mal 2 Stunden geschenkt bekommen. Ja, das war jetzt nochmal eine komplette LKW-Ladung historisches Basaltpflaster. Großpflaster, auch schon schön abgefahren. Da freue ich mich richtig drüber. Ich hatte schon so ungefähr 100 Tonnen da. Das werden jetzt wahrscheinlich 120 Tonnen sein. Hier vorne, da seht ihr, haben sie mir auch so einen riesen Findling mit dabei gepackt. Der war eigentlich nicht bestellt, aber wahrscheinlich haben sie sich gedacht, na, wir können dem Hublitz ja nicht nur das schöne Pflaster vorbeibringen. Der soll auch mal lernen, wie das funktioniert, das selber zu kloppen, und haben mir dann hier den Bausatz zur Pflaster-Selbsterstellung dabei gepackt. Naja, egal wie, werden wir den irgendwie im Bagger da rausfischen und ich muss auch noch ein bisschen was an der Ufermauer bauen und dann wird er sich sicherlich irgendwo da im unteren Bereich mit einbauen lassen. Dann ist halt zwischen den Sandsteinen mal ein Basaltstein. Botschels. Das war ja leicht, sagte der Mensch, bewies im gleichen Atemzug noch, dass Schwarz gleich Weiß ist und wurde auf dem nächsten Zebrastreifen überfahren. Das ist alles Großpflaster, rechteckig gehauenes Großpflaster und so ein bisschen was von dem Großpflaster, das ragt auch noch hier hinten raus, das ist auch noch rechteckig gehauenes Großpflaster. Damit würde ich ganz gern so die schwer befahrenen Wege machen. Hier vorne so den Eingangsweg, die Allee, die zum Haus führt. Das ist Kleinpflaster. Damit würde ich so die Bereiche machen, die weniger stark von Maschinen beansprucht werden, sondern eher so von Fußgängern.
Und hier hinten, da habe ich noch einen richtig großen Haufen. Hier, das ist wildes Pflaster und die coole Sache dabei ist, dass ein Teil aus meinem Heimatort besteht. Das heißt, meine Ahnen haben da schon fleißig drauf rumgelatscht, auf dem Weg vom Hof zum Acker und zurück, samt Anhang, und dadurch, das wäre alles im Brecher gelandet und dadurch bin ich natürlich super froh, dass ich das retten konnte. Mein Vater hat sich dafür eingesetzt. Ich habe das auch wirklich zum günstigen Preis bekommen. Passt jetzt nicht so richtig dolle zu diesem ganzen behauenen Pflaster, aber dafür findet sich auf jeden Fall auch ein schönes Eckchen. Das Großpflaster soll auf jeden Fall hier vorne auf dem Weg und naja, dann so, keine Ahnung, bis hier vorne auf dem Platz, je nachdem wie weit das reicht. Ich hatte überlegt, da hinten vielleicht noch einen Teil von dem historischen Flusskieselpflaster zu erhalten, und ich würde jetzt nicht den ganzen Hof totpflastern. Ich denke, Marcel, der ist da super Hilfe, um das Ganze ein bisschen zu organisieren und zu strukturieren. Der hat da ein Händchen für und hat das auch schon oft gemacht. Da liegt noch ein Haufen Sandsteine und da liegt noch ein Polter Eichenholz. Die Sandsteine, die benötige ich, um die Ufermauer von meinem Mühlengraben fertigzustellen. Und das Eichenholz hier vorne, das wird hier auf dem Sägewerk gesägt. Das soll das neue Gerinne fürs Wasserrad werden. Das wollte ich eigentlich dieses Jahr schon gesägt haben, aber ihr seht da oben, wo das Fenster offen ist, da ist meine aktuelle Baustelle. Da ist das zukünftige Arbeitszimmer und noch sind die Temperaturen deutlich im Plusbereich. Und von daher möchte ich da erstmal weitermachen. Ja, der weiße Rauch hier am Mündungspunkt von unserem Schornstein, das ist nicht, weil wir den Papst wählen oder weil wir die Umwelt jetzt mit Abgasen verseuchen, sondern das ist zu 99,99% Wasserdampf. Zu einem hat ja das Holz, was jetzt im Holzvergaser vergast wird, noch eine Restfeuchte von 15%. Das findet sich natürlich im Abgas wieder. Und auch die angesaugte Umgebungsluft, die der Holzvergaser aus dem Heizungsraum entnimmt, die hat ja eben durch ihre höhere Temperatur auch eine viel höhere relative Luftfeuchte. Und wenn das jetzt hier oben am Mündungspunkt angekommen ist, das Abgas, und mit der viel kälteren Außenluft zusammentrifft, dann gibt es den Kondensationspunkt, und durch die Kondensation entsteht hier eben diese Rauchfahne aus Wasserdampf. Ja, auch sonst hat die Natur ihren Buntstift gezückt und hat hier bei uns alles schön in goldenen Farben erstrahlen lassen. Lang wird es nicht mehr dauern, dann ist hier wieder trostlose Kahlheit angesagt. So, die Pappeln etc., die geben schon mal einen schönen Vorgeschmack davon. Aber ich freue mich auch schon wieder ein bisschen auf die kühlere Jahreszeit. Das ist ja auch schön gemütlich. Und wenn immer nur Frühjahr und Sommer wäre, dann wüsste man es wahrscheinlich auch irgendwann gar nicht mehr zu schätzen. So ihr Lieben, bevor wir jetzt anfangen, an der Baustelle weiterzumachen, beziehungsweise bevor ich euch zeige, wie weit ich da gekommen bin, möchte ich euch noch ein paar andere Dinge zeigen. Wir haben kürzlich ein Geschenk bekommen von einem Freund hier bei uns aus dem Dorf, auf das wir ja ziemlich stolz sind, wo wir uns wirklich richtig dolle drüber gefreut haben. Und zwar handelt es sich hier um dieses schöne Bild, was ihr zu Hause bekommen habt. Das ist ein Aquarell, das von einem Künstler wahrscheinlich in den 80er Jahren gezeichnet worden ist. Ja, zu sehen ist hier die Konfiguration des Mühlrades, wie es früher wohl mal war. Das ist das historische Mühlrad. Und dann hier auch diese Konfiguration von Schleppdächern, den alten historischen Anbau. Das war auch noch ein Ständerfachwerkhaus. Und auf noch einem älteren Stich haben wir gesehen, dass hier vorne auch noch Schleppdächer angebaut waren. Das ist wahrscheinlich, was man hier sieht. Das sind die Ruinen von diesen Schleppdächern, die da liegen. Hier oben sind Haspeln, die wahrscheinlich zum Sieben des Getreides gedient haben. Und hier oben in dem Gebäude war noch eine historische Dreschmaschine verbaut. Als wir es gekauft haben, war leider das hier schon alles eingestürzt. Auch hier diese Konfiguration vom Mühlrad hat es so nicht mehr gegeben.
Und das Gebäude, das ist uns wirklich unter den Händen eingestürzt. Wir haben hier vorne auf dem Hof gearbeitet, wo wir dann hier diesen ganzen Teil vom Gebäude plötzlich in sich zusammenstürzen sehen haben. Das war dann für uns auch quasi der Weckruf, wo wir gesagt haben, wir müssen das Gebäude rückbauen. Das ist nicht mehr sicher. Das für alle, die sich hier im Umkreis befinden, ist das ein Risiko. Und dann haben wir von oben angefangen, erstmal die Dachziegeln komplett runterzunehmen und dann wirklich Balken für Balken das Gebäude rückzubauen, den Lehm gesichert, die Lehmsteine gesichert, die Bruchsteine gesichert und haben dann auch das komplette Holz aus dem Gebäude genutzt, um dann hier quasi als Echtholzspende Originalbaustoffe unser Haupthaus wieder aufzubauen. Ja, dann haben wir auch hier oben im Flur ein bisschen weiter gemacht. Das möchte ich euch auch gern mal zeigen. Zum einen habe ich jetzt unter der Woche oder beziehungsweise unter den Wochen die Zeit genutzt, um hier diese historische alte Kommode zu restaurieren. Das ist noch ein Glücksfall. Das ist einer der erhalten gebliebenen alten Möbel, die hier an der Mühle noch vorhanden waren. Und wenn ihr ein bisschen mehr zu der Kommode sehen wollt, wie ich die restauriert habe, dann schaut doch mal bei uns auf dem Instagram-Kanal vorbei. Da habe ich den Prozess so ein bisschen vorgestellt. Ja, es hat mich so, ich will mal sagen, gute 2 Wochen gekostet. Wir haben jetzt hier unten den Korpus, obwohl der aus Eichenholz ist, haben wir uns dazu entschieden, den weiß zu machen. Denn hier war schon ganz viel gespachtelt und diese Kiste, die war wirklich in ganz unansehnlichen Zustand. Im Innenbereich, da habe ich mich dazu entschlossen, alles nur mit Leinöl zu streichen. Und ja, die ist jetzt komplett von innen mit Leinöl gestrichen. Und das Besondere ist, der Tobias von Liebensprojekt, der hatte uns ja mal so ein ganzes großes Paket an historischen handgeschmiedeten Nägeln gespendet. Und da habe ich die komplette Reparatur, alles was ich hier ausgebessert habe, hier waren ja keine Schlösser mehr dran, die Rückwand war komplett zerfleddert und so weiter. Es waren ganz viele Baustellen, die Kommode hatte. Und ich habe hier alles mit Originalersatzteilen versucht zu reparieren. Das heißt, ich habe handgeschmiedete Nägel überall eingebracht. Ich habe mich versucht, hier die Beschläge, die gefehlt haben, wieder nachzuschmieden. Wie gesagt, wenn ihr es euch interessiert, dann schaut mal auf dem Instagram-Kanal. Da habe ich noch ein paar mehr Fotos eingestellt. Ja, unsere Baustelle, die rückt jetzt immer mehr in diese Richtung. Deswegen ist hier nochmal alles ein bisschen unansehnlich. Das wird dann zum Schluss gemacht, wenn es da drin dann auch fertig ist. Wir haben hier schon mal ein bisschen angefangen zu dekorieren. Wir haben jetzt hier eine alte historische Couch, die muss so auch so um die Jahrhundertwende, also von 18 auf 1900 gebaut worden sein. Da sind 2 Sessel dabei und eine Couchgarnitur. Das haben wir jetzt erstmal eingelagert. Den Sessel haben wir hier oben hingestellt. Und was ich richtig toll finde, das habe ich jetzt mal rausgekramt, als wir die Mühle aufgeräumt haben, da haben wir hier diese historische alte Nickelbrille gefunden mit diesen Klappbügeln. Das ist richtig cool. Und, was soll ich sagen, sie passt dem Hausherrn. Ja, das ist schon ein bisschen spooky. Nicht nur die Brille passt dem Hausherrn, sondern als wir in der Entscheidungsfindung waren, ob wir hier die Mühle kaufen oder nicht, hing hier an der Wand so ein alter Wehrmachtsmantel, wahrscheinlich aus dem Ersten Weltkrieg. Und das war dann wie, ist das bei Dornröschen, ne? Ob der Schuh passt. Da hat der Hausherr versucht, ob der Mantel passt. Und was soll ich sagen, er passte wie angegossen. Und ja, das war natürlich auch mit so ein Entscheidungskriterium zu sagen, alles klar, hier sind wir zu Hause, hier sind wir willkommen und ja, das Projekt passt uns. Ja, und auch in diesem Raum, den kennt ihr ja noch, damit haben wir uns auch eine ganze Weile beschäftigt, bin ich eine ganze Ecke weitergekommen. Ja, unser Ausweich-, Schlaf- und Gästezimmer ist nahezu fertig und da freue ich mich auch total drüber. Und deswegen müssen wir jetzt auch am Arbeitszimmer noch ein bisschen Gas geben. So, hier habe ich ein bisschen die Elektrik rückgebaut, da ich jetzt auch abends immer damit beschäftigt war, hier zu verputzen. Daher musste ich hier so ziemlich alles zurückbauen.
denn das soll ja nachher die Schalterdosen und so, die sollen ja schön bündig hier mit der frisch verputzten Wand abschließen und da so drumherum putzen. Damit habe ich keine gute Erfahrung gemacht. Wo ich ziemlich happy bin, ist, dass ich wirklich gut vorangekommen bin die letzten Tage und habe jetzt nahezu den gesamten Feinputz an den Wänden fertig. Also bis auf den Schornstein, der muss noch gemacht werden, aber da muss ich erstmal den alten Anstrich entfernen und auch noch einen neuen Wandanschluss für den historischen Ofen einbauen, der hier hinkommen soll. Die Wände, die kennt ihr ja schon, das hatte ich beim letzten Mal schon fertig gemacht. Aber ja, ich habe jetzt jeden Abend mal so 1-2 Stunden hier am Putz gearbeitet und bin ziemlich happy, dass ich tatsächlich mittlerweile einmal komplett rumgekommen bin. So ein bisschen Wermutstropfen bei der ganzen Geschichte ist, dass ich die Wände jetzt fertig habe und mich darum jetzt an die Decken machen muss. Das wird nochmal eine richtig ätzende Arbeit, denn Decken verputzen ist wirklich undankbar. Da tut einem nachher alles weh. Rücken, Arm, Kopf, Hals. Und ich habe auch noch einige Decken hier vor mir. Aber mental in Deckung gehen hilft da nicht wirklich viel weiter. Das heißt, ich muss jetzt Ärmel hochkrempeln, Feinputz anmischen und sehen, dass ich hier noch mal ein bisschen was an die Decke bekomme. So, ich habe ja auch mal eine neue Klettkelle gegönnt, beziehungsweise ich habe mir gleich ein ganzes 5er-Pack davon gekauft. Denn ich schaffe es immer, entweder den kompletten Griff abzubrechen, das heißt, das löst sich dann hier unten von dem Blech, oder irgendwann ist der Holzgriff so ausgenudelt, dass man den runterziehen kann. Da habe ich schon zig Schrauben reingemacht und jetzt habe ich an der Außenwand 2 Kellen verschlissen. Und da habe ich mir gedacht, jetzt kaufst du dir mal eine anständige Menge und ja, neu bleibt treu. Blöd ist nur immer, wenn die Ecken so scharf sind, die müssen erstmal ein bisschen eingeschliffen werden, aber das kriegen wir jetzt hin.
Ja, neuer Tag, neues Glück. Ich habe gestern noch bis spät in die Nacht, also wirklich bis tief in die Nacht rein weitergemacht. Und leider an jedem Quadratmeter diese Überkopfarbeit, das ist echt die Pest. Ich bin froh, wenn die Decke da ein Ende hat, bis dann die nächsten Decken kommen. Das dauert noch ein bisschen, aber ja, jetzt alles wehklagen hilft nicht. Die Decke muss fertig werden. So, ja, das sind jetzt noch wahrscheinlich so keine 2 Quadratmeter. Dann ist das erste und größte Deckenfeld fertig. Ich habe mir gedacht, ich fange mit dem Deckenfeld an, was am meisten Arbeit macht. Dann gibt es nach hinten Licht am Ende des Tunnels. Wenn du mit dem anfängst, was am wenigsten Arbeit macht, dann wird die Arbeit ja immer mehr. Und jetzt fange ich mit der vielen Arbeit an und dann wird die Arbeit immer ein bisschen weniger. Das ist meine angewandte Psychologie, damit ich das hier irgendwie auch kopftechnisch gebacken kriege. So Freunde, das war der erste Streich und von diesen Streichen habe ich insgesamt 3, wobei das tatsächlich, wie gesagt, der größte Streich war. Hier so ein bisschen der Wermutstropfen bei der Arbeit ist natürlich, dass, wenn man sich die Decken anguckt, es jetzt von weitem nicht den riesigen Unterschied gibt. Aber wenn man sich das Ganze mal ein bisschen näher anschaut, an den Decken, wo jetzt nur der Unterputz dran ist, da sieht man hier überall schön noch das Putzgewebe und ja, alles so ein bisschen uneben und Ritze und so sind noch da. Kleine Löcherchen. Hier bei der Decke, die ich jetzt fein verputzt habe, da sieht man das alles nicht mehr. Das wird ganz gleichförmig, bis auf meinen kleinen Pinselstrich, den ich da so aufgebracht habe. Und wenn es dann gestrichen ist, dann wird es ungefähr ja, so aussehen. Ja, ich werde jetzt noch so ein bisschen weiter vor mich hinarbeiten. Ich muss doch immer mal ein paar Pausen dazwischen machen. Ich habe heute Morgen neben dem Frühstück schon mit einer Kopfschmerztablette angefangen. Das ist jetzt nicht unbedingt das, was ich mir von einem gesunden Frühstück erhoffe, aber diese ganze Überkopfarbeit, das macht hier hinten so den Nacken und die ganze Kopfmuskulatur und so, bringt das wirklich zum Rebellieren und von daher muss ich mal ein paar Pausen dazwischen machen. Ich gehe ja auch schon auf die 50, von daher, ich meine, dafür geht es noch, aber andere Leute haben mir gesagt, so Überkopfarbeit, das ist gar nichts für mich. Also wenn man sich mal so ein bisschen dran gewöhnt hat und so sein Tempo gefunden hat, dann geht das schon einigermaßen. Aber wenn ich mir aussuchen dürfte, auf welche Arbeit ich hier verzichten könnte, dann würde wahrscheinlich Decke verputzen ganz weit vorne anstehen. Deswegen mache ich jetzt hier so ein bisschen noch in meinem Tempo weiter. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn ja, dann lasst mir doch mal ein Abo und ein Like da. Ich mache jetzt hier unter der Woche weiter und im nächsten Video machen wir das Finish von der Decke oder wir sind sogar schon mit der Decke fertig. Ich versuche jetzt hier noch ein bisschen Gas zu geben und auch immer noch mal so 1-2 Stunden
abends unter der Woche zu machen. Das heißt, wenn wir uns wieder sehen würden, dann wäre ich wahrscheinlich schon mit einem Großteil der Decke durch, wenn nicht irgendwelche dramatischen Zwischenfälle dazwischen kommen und wenn meine Nacken-Kopf-Situation nicht noch eskaliert. Das kann natürlich auch mal ganz schnell in einer bösen Migräne enden und dann liegst du da und bist froh, dass du das Leben hast. Keine Gerüche, dunkel und ja, 2 Tage Ruhe so ungefähr. Außerdem muss ich ja noch arbeiten nebenbei. Das kommt ja auch noch dazu. Von daher, wie gesagt, ich freue mich, dass ihr dabei gewesen seid und wir sehen uns dann beim nächsten Mal. Passt auf euch auf. Schöne Zeit. Bis dahin. Macht's gut. Ciao. Tschüss.